geht. Mit welchen Kräften, mein Führer? Wenck soll mit der 12. Armee die Sache unterstützen. Mein Führer, wenn es in Berlin zur Schlacht kommt, wir werden kämpfen bis zum letzten Mann. Berlin wird Frontstadt. Gestatten Sie die Frage, was soll aus den Frauen und Kindern werden, den Tausenden von Verletzten? Sie übernehmen als Kampfkommandant die Sicherung des Regierungsviertels. Aber mein Führer, die 12. Armee marschiert nach Westen, Richtung Elbe. Dann soll die Armee kehrt machen. Dann entblößen wir die Westfront. Haben Sie noch Zweifel an meinem Befehl? Ich glaube, ich habe mich klar genug ausgedrückt. Die Gruppe Steiner wird von Norden her. Wagen! Und betrogen Wagen! Und betrogen Wagen! Fähnlein! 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 Wagen! Und betrogen Burgdorf. Das Feiglinge! Verreiter, Versager! Mein Führer, was Sie da sagen, ist ungeheuerlich. Sie nennen sich Generale, weil Sie Jahre auf Militärakademien zugebracht haben, nur um zu lernen, wie man Messer und Gabel hält. Meine Befehle sind in den Wind gesprochen. Es ist unmöglich unter diesen Umständen, Burgdorf. Mein Führer, wenn es in Berlin zur Schlacht kommt, wir werden kämpfen bis zum letzten Mann. Aber wenn Sie, meine Herren, glauben, dass ich deswegen Berlin verlasse, irren Sie sich gewaltig. Eher jage ich mir eine Kugel durch den Kopf. Soll der Eid uns daran hindern, selbstständig zu denken? Völkerreich!